bescheidenen Kanal. Herzlich willkommen auf seinem kleinen, bescheidenen Kanal. Er ist der Leo, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Er ist der Leo, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Herzlich willkommen auf seinem kleinen, bescheidenen Kanal. Herzlich willkommen auf seinem kleinen, bescheidenen Kanal. Er ist der Leo, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Er ist der Leo, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Ja, liebe Freunde, und damit herzlich willkommen zum ersten Spieltagstalk in dieser neuen Saison, die der 1. FC Köln am Samstag um 15:30 Uhr gegen 18,99 € Hoppenheim starten wird. Es tut mir leid, ich bin einfach nicht in der Lage, solche Projekte beim Namen zu nennen. Ich bin da einfach so, ich bin da so konsequent, aber ihr wisst ja, über wen wir hier reden. Und ja, jetzt langsam packt mich ein bisschen die Vorfreude. Ich muss auch ganz ehrlich sagen, ich bin ja ein etwas gesitteterer FC-Fan in dem Punkt, dass ich nicht behaupte, ich bräuchte den FC 24/7 um mich herum. Ich war im Kino während dieser Pause. Ich habe Zeit mit Freunden genossen. Aber je näher der Saisonstart rückte und je näher der letzte Montag rückte, umso mehr hat mich diese Euphorie gepackt. Insbesondere als diese geile Kollektion von Adidas langsam auf den Markt geworfen wurde. Und ja, am Montag, sag ich mal so, haben wir es noch irgendwie gepackt, weiterzukommen. Das ist natürlich jetzt schon mal gut, aber am Samstag wird, sag ich mal, der Samen gesät für den, sagen wir mal, mentalen Verlauf in den kommenden Wochen. Was ich damit meine, natürlich, wenn du die Saison schlecht startest, nicht mal mindestens einen Punkt holt, dann kann es natürlich gewisse Auswirkungen haben. Und deswegen, für mich ist das Spiel besonders wichtig. Das erste Spiel, das muss irgendwie sitzen. Natürlich sehen das die Hoppenheimer genauso wie wir. Ja, und wir starten somit auch in die erste komplette Saison, höchstwahrscheinlich komplette Saison, unter René Wagner. Ich meine natürlich, beim FC musst du immer mit solchen Formulierungen aufpassen, weil du weißt ja nie, packt er die komplette Saison oder nicht. Ich sag mal so, er ist jetzt nicht der absolute Traumtrainer, aber für mich persönlich sage ich mal so, mir gefällt, dass er ein bisschen ruhiger an die Sache rangeht, weniger ein Lautsprecher ist, auch wenn nicht immer alle Aussagen, sagen wir es mal so, 100% souverän wirken, das wissen wir ja selber, aber mein Traumtrainer hat aktuell Mainz 05. Urs Fischer ist leider nicht auf dem Markt. Was natürlich in der vorigen Woche zusätzlich für Euphorie gesorgt hatte, das war natürlich die Vertragsverlängerung von Said El-Mahler, die Übernahme der Nummer 10 und die Verkündigung, dass er bleibt. Ich gehe davon aus, dass wir uns bis zur Winterpause keine Sorgen mehr machen müssen. Ich weiß, am Dienstag erst schließt das Transferfenster, aber es hat sich ja weder, sagen wir mal, Barcelona oder Real Madrid gemeldet. Die sind dann vielleicht neben den ganzen Engländern zuständig für die unmoralischen Angebote, aber es sieht nicht danach aus. Deswegen schon mal am Samstag können wir uns auf unsere neue Nummer 10 freuen und ich denke mal auch in den kommenden Pflichtspielen. Das gibt der Mannschaft natürlich einen gewissen Push. Allerdings, zur Erinnerung, Montag wurde zu viel über die linke Seite gespielt und ich sag mal so, Said kann nicht alles alleine machen. Das war keine gute Entscheidung. Das war auch keine gute Entscheidung wahrscheinlich der Mannschaft. Ich denke mal, das war auch in gewisser Weise nicht immer ganz die Vorgabe von René Wagner, sondern die Mannschaft ging da mehr oder weniger auf Nummer sicher. Wobei ich natürlich nicht weiß, wie oft Said den Ball selber gefordert hatte. Das darf jetzt am Samstag so nicht laufen. Es muss ein bisschen variabler sein. Am Samstag geschont wird dann noch ein bisschen Elis Giri. Wir gehen davon aus, dass er wahrscheinlich erst so in der zweiten Halbzeit kommen wird, je nachdem wie das Spiel verläuft, weil René Wagner hat schon gesagt, dass er im Prinzip nicht damit plant, ihn starten zu lassen. Natürlich habt ihr hier sehr viele Videos verfolgen können in den letzten Wochen zu den ganzen Neuzugängen und ich persönlich würde mir wünschen, dass eventuell Theis Dallinger startet. Zusammen mit Ragnar Ache. Ich fände toll, wenn wir mit einer Doppelspitze starten am Samstag. Das wäre so mein Wunsch. Und auch eine Einwechslung von Rain Heskey. Das wäre natürlich eine interessante Sache, weil der Transfer hatte ziemliche Wellen geschlagen. Sehr viele Experten da draußen halten viel von ihm und ich will endlich mal was von ihm sehen. Aber wie gesagt, ich habe natürlich die Warnsignale bereits wahrgenommen. Zuvor in den Testspielen gegen Paderborn. Die zwei, die an einem Tag stattfanden. Das war schon so ein Ding, wo ich sagte, okay, immer noch defensiv anfällig.
kurzfristig. Und natürlich halt am Montag, ich dachte wirklich kurzfristig, wir fliegen raus. Also deswegen, sage ich mal so, ich will nicht zu große Töne spucken. Natürlich ein interessanter Kontrast an der Stelle ist natürlich, wir mühen uns am Montag bei einem Drittligisten mit einem 2:1 in die letzte Runde, während halt unser Gegner am Samstag mit einem souveränen 4:0 gegen einen Viertligisten in die nächste Runde ebenso marschiert ist. Deswegen ist nicht 1:1 vergleichbar. Dann natürlich nochmal ein paar Stats zu unserem Gegner. Nach wie vor ist dort Christian Ilsner Trainer. Ich habe letztes Jahr, wo die Hoffenheimer etwas holpriger in die Saison gestartet sind, gesagt, irgendwie ist Sturm Graz voll der Scam. Bei uns funktioniert Yusuf Gazibegovic nicht und jetzt bei denen der Trainer Ilzer. Und naja, das hat sich ja dann irgendwie im Nachhinein dann doch für sie zum Guten gewendet. Letzten Endes Platz 5, direkte Europapokalteilnahme. Das heißt, die werden nicht diejenigen sein, die jetzt noch eine Quali-Runde spielen müssen und das in den Knochen haben. Die haben genauso wie wir gerade mal ein DFB-Pokalspiel in den Knochen. Es gab bei ihnen 2 gewichtige Verluste. Basumana Touré ging für 50 Millionen Euro zu Newcastle, Grisha Prömmel ablösefrei nach Stuttgart. Aber dafür wurde der Kader ziemlich clever aufgefüllt. Nathan de Cat, Patrick Wimmer, Adam Dahim, Mats Rotz sowie weitere Talente. Besonders de Cat gilt mit seinen 18 Jahren bereits als Kandidat für einen Stammplatz. Ebenso nach wie vor Teil dieser Mannschaft ist Fisnik Aslani. Das war natürlich so eine Sache, dass er beinahe gewechselt wäre. Allerdings ist er dann durch den Medizincheck bei Red Bull gefallen. Zumindest sind das die Infos, die ich dazu habe. Ich habe mich nicht allzu sehr mit ihm beschäftigt. Er ist schon ein starker Spieler. Ich hoffe, dass wir uns am Samstag nicht irgendwie einen fangen durch ihn. Generell lief für sie die Vorbereitung recht gut, außer ihre Niederlage gegen Tottenham Hotspur. Deswegen, ich würde sie nicht unterschätzen. Wir wissen ganz genau, dass sie offiziell auf dem Papier der stärkere Gegner sind. Deswegen stellt sich bei uns die Frage, war Würzburg für uns nur der typische holprige Pokalauftakt oder hat man dort bereits Probleme gesehen, die eine deutlich stärkere Hoffenheimer Mannschaft bestrafen könnte? Nichtsdestotrotz, ich würde gerne meinen digitalen Butler Victor fragen, was denn die Stärken und die Schwächen von 18,99 € Hoppenheim sind. Grüß dich, Victor, mein Lieber. So, würdest du mir bitte mal die Stärken und auch die Schwächen unseres Gegners nennen? Bei den Stärken würde ich vor allem die Offensive und die Kaderbreite nennen. Hoffenheim ist beim 4:0 in Aue sehr souverän aufgetreten, hatte viel Ballbesitz, hat früh Druck entwickelt und konnte nach Ballgewinnen schnell umschalten. Patrick Wimmer ist dabei mit 2 Toren natürlich besonders aufgefallen. Eine mögliche Schwäche sehe ich darin, dass diese Mannschaft trotz ihrer Qualität noch nicht komplett eingespielt sein kann. Es sind neue Spieler dazugekommen. Einige Rollen verändern sich. Und die Vorbereitung hat mit den deutlichen Niederlagen gegen Gladbach und Tottenham zumindest gezeigt, dass Hoffenheim gegen stärkere Gegner durchaus verwundbar sein kann. Aber nach nur einem Pflichtspiel wäre es unseriös, daraus schon eine große Schwäche abzuleiten. Ja, und was ist eigentlich mit unserem alten Bekannten Partyboy Tim Lemperle? Welchen Stellenwert hat er inzwischen in Hoffenheim? Einen ziemlich hohen. Hoffenheim hat seinen Vertrag erst im Mai langfristig verlängert und ihn ausdrücklich als wichtigen Bestandteil der Mannschaft bezeichnet. Gegen Aue stand Lemperle auch direkt in der Startelf. Nur gegen seinen ehemaligen Verein werden wir ihn ausgerechnet nicht sehen. Lemperle ist für den Bundesliga-Auftakt gesperrt. Für den FC ist das sicherlich kein Nachteil, denn gerade mit seiner Laufarbeit, seinem Tempo und seiner Spielweise wäre Lemperle gegen die alte Mannschaft natürlich eine unangenehme Geschichte gewesen. Okay, und dann zum Abschluss, worauf muss der FC besonders aufpassen? Darauf, Hoffenheim nicht ins Tempo kommen zu lassen. Wenn Köln im Aufbau leichtfertig Bälle verliert, besitzt diese TSG genügend Qualität, um solche Situationen schnell auszunutzen. Aber Hoffenheim ist auch kein Gegner, vor dem man sich zu Hause verstecken muss. Nach einem einzigen Pflichtspiel wissen wir über beide Mannschaften noch längst nicht alles. Deshalb Respekt vor dem Tabellenfünften der vergangenen Saison, aber mutig auftreten und die eigenen Möglichkeiten suchen. Und natürlich wünsche ich dem 1. FC Köln einen erfolgreichen Start in die neue Bundesliga-Saison. Ja, vielen Dank, Victor. Gut, ihr habt seine Einschätzung dazu gehört, aber mich interessiert selbstverständlich auch eure Einschätzung, denn ich habe euch mal wieder dazu aufgerufen, das Spiel zu tippen in einer Umfrage und selbstverständlich führt das dann dazu, dass wir die Münze werfen und Geiß oder Bock spielen. Und jetzt ist es wieder soweit, der Moment der Wahrheit. Geiß oder Bock? Der Spieltagstipp für den 1. FC Köln. Wird es der glorreiche Geiß, der uns hoffen lässt, oder der berüchtigte Bock? Geiß. Manchmal ist die Münze 1:0. gnädig und manchmal, naja. Ach, leck mich doch am Arsch, Mann.
Okay, liebe Freunde, in dieser Woche haben 68 Follower abgestimmt. 38% tippen auf einen Heimsieg für den FC, 34% auf ein Remis und 28% auf einen Auswärtssieg der Wettbewerbsverzerrung. Von daher brauchen wir heute nicht zu tippen, dass der FC das Spiel verliert. Deswegen auf dieser Seite wäre der Geiß mit einem Heimsieg und der Bock mit einem Remis, mit dem ich übrigens leben könnte. Also irgendwie fällt die Münze immer auf diese Seite. Ich brauche eine neue. Ja, Bock. Also das schlechtere Ergebnis. Von daher, wow, was tippe ich denn an der Stelle? Ja, komm, 1-1. Also 0-0 wird es nicht. Ich glaube, es wird noch einige Spiele dauern, bis der FC sich kein Tor fängt. Das sage ich ganz ehrlich. Das ist so meine Einschätzung. Verdammt normal. Ey, wirklich, irgendwas stimmt mit dieser Münze nicht. 1. Okay, doch, es stimmt was mit ihr. Ja, kacke, Mann. Naja, gut, wir sehen uns wieder zu Reaction. Jetzt bin ich wirklich in dem Modus, dass ich mich total freue. Ihr seht, ich habe mich schon angefangen, in Schale zu werfen. Ich bin froh, Zeit-Maler zu sehen. Ich bin froh, mich wieder in der Aphrodite blicken zu lassen und dort vor dem Spiel abzuhängen. Und nur zur Information, manche von euch schreiben mir dann in den Kommentaren, hey, wir sind gerade auf dem Weg zur Aphrodite, bist du da und sowas. Folgendes, ich habe einen Timeslot. Ich bin 4 Stunden vor Spielbeginn ungefähr da. Und 1,5 Stunden bis 2 Stunden vor Spielbeginn begebe ich mich auf den Weg ins Stadion, weil da immer jede Menge Barcelona los ist vor dem Drehkreuz wegen der scheiß Sektorentrennung. Ich will rechtzeitig im Block sein, mindestens 45 Minuten vorher. Deswegen niemals persönlich nehmen, wenn ich sage, ich kann nicht. Weil das hält mich dann zu sehr auf in meinem, ich sag mal so, Fan-Flow an der Stelle. Wollte ich nur mal euch mitteilen. Aber wie gesagt, man kann mir immer in der Aphrodite begegnen. Da hänge ich dann mit meinen Leuten. Aber ich bin immer froh, wenn mir dort einer Hallo sagt. Aber so viel nun dazu. Jetzt genug von mir an der Stelle. Common FC. Hoffentlich haben wir einen geilen Saisonstart, weil es wäre echt angebracht. Verdammt nochmal. So viele gute Nachrichten in den letzten Wochen größtenteils. Deswegen, hoffentlich ist es ein positiver Trend. Und in diesem Sinne bedanke ich mich recht herzlich für eure Aufmerksamkeit. Vielen Dank fürs Zusehen. Und ich sage mal an der Stelle, auf Wiedersehen. Denn wir wollen uns doch wiedersehen.